Das kommt daher, dass die Toilette übergelaufen ist. Haben wir uns wirklich verdient, dass es jetzt endlich mal ein bisschen entspannter ist. Auf einmal hatten wir Böen von 20 Knoten und die Welle nimmt sehr stark zu. Guten Morgen. Es ist, ich glaube, 8 oder halb 9 und ich bin um 3 Uhr ins Bett gekrochen. Marion hat dann übernommen und hat mich bis um halb 8 schlafen lassen. Jetzt schläft sie wieder. Wir wechseln uns da immer so ein bisschen nach Gefühl ab. Wer müde ist, legt sich hin und übergibt und wenn er wach wird, guckt er mal nach dem anderen und dann stimmen wir uns immer kurzfristig ab, wie wir weitermachen. Das funktioniert sehr gut. Wir sind heute Nacht einige Stunden motorrad. Ich habe zwischendrin immer wieder versucht, die Segel zu ziehen, weil wir von der Windanzeige wieder genug Wind hatten. Aber ich habe es nicht geschafft, die Segel so zu stellen, dass wir dann tatsächlich auch Fahrt im Schiff generiert hätten. Hier ist es übrigens über 4000 Meter tief, wo wir gerade sind. Das heißt ringsum, also mindestens 130 Meilen kein Land. Vor uns liegen noch ungefähr 220 Meilen bis zu unserem Ziel. Also wir haben jetzt ungefähr ein Drittel. Es ist ein schnelles Etmal bis hierher. Jetzt im Moment ist es ein eher ruhiges Meer. Wir haben einen halben Wind und 12 Knoten und machen ungefähr 5 Knoten Fahrt. Ansonsten gibt es nichts Besonderes zu berichten. Die Batterieleuchte blinkt trotzdem wieder. Hat sich aber was Neues einfallen lassen. Sie bleibt entweder komplett an oder sie pumpt. Also an, aus, an, aus, an, aus. Keine Ahnung, was das ist. Das AIS hat jetzt stabil funktioniert über Nacht und der Autopilot auch. Der hatte einen Aussetzer. Aber ansonsten hat er gut funktioniert. Ich denke, ich werde mir jetzt noch mal einen Kaffee machen und erstmal frühstücken. Und dann aufs Meer gucken. Das ist so schön. Das ist so ein, ja, so ein Stahlblau, Stahlgrau, stahlblaues Meer. Es ist diesig und wir haben um uns herum niemanden und nichts. Das ist sehr angenehm. Jo, also soweit. Alles gut. Ich freue mich auf Griechenland. Neuer Tag und neues Licht heißt auch immer, dass man die Sachen erledigt, die man in der Nacht gefunden hat oder die aufgetreten sind. Wir haben im Vorschiff wieder ein bisschen Wasser stehen. Das kommt aber diesmal nicht vom Sea Drive, sondern es kommt daher, dass die Toilette übergelaufen ist. Wenn wir das Seeventil nicht sofort zumachen und nach Backbord Lage schieben, dann steigt das Wasser in der Toilette hoch und läuft über die Toilette hinaus und dann haben wir es in der Bilge stehen. Und das schöpfe ich jetzt mal aus, weil das muss da natürlich weg. Ich glaube, in dem Moment, wo wir uns ein Boot gekauft haben, haben wir uns dafür entschlossen, dass wir auch solche Sachen machen. Ich kann mich nicht dran erinnern, aber das gehört einfach dazu. Ne? Halb 6
Der zweite Abend beginnt langsam. Christoph schlägt gerade ein bisschen. Der hat sich eben hingelegt. Ich glaube, wir sind so entspannt wie die Fahrt selber. Das ist ja sehr angenehm. Es ist sehr angenehmer Wind. Es ist fast keine Welle. Es ist wie auf Schienen. Und das ist so. Es tut so gut, entspannt zu segeln und einfach ja alles abfallen zu lassen und einfach nur ja das Meer, der Horizont, die Sonne. Heute Nacht, das hatte ich gar nicht erzählt, in den Wellen, da war voll Biolumineszenz. Das hat total geleuchtet, das war so faszinierend. Jetzt hoffe ich mal noch, dass vielleicht noch ein paar Delfinchen kommen und dann könnte es perfekter nicht sein. Ja, das haben wir uns wirklich, wirklich verdient, dass es jetzt endlich mal ein bisschen entspannter ist und wir haben ja wirklich hart daran gearbeitet, dass wir an den Punkt kommen, an dem wir jetzt sind. Das heißt nicht, es ist noch nicht perfekt. Es gibt immer noch Dinge, die nicht funktionieren. Der Autopilot setzt immer wieder mal aus, aber wir haben da jetzt unseren Workaround gefunden und wir sind da inzwischen auch tiefenentspannt, wenn der ausfällt. Dann wird er ein paar Minuten ausgemacht, es wird ein paar Minuten per Hand gesteuert und dann funktioniert er wieder für 1, 2, 3, 4, 5 Stunden. Er fällt nicht ganz aus, er blockiert nur, dann muss man eben mal ausschalten, ein bisschen ausruhen lassen, wieder einschalten und dann fährt er wieder. Und wenn das alles ist, Totalausfall wäre schlimmer. Und insofern könnte es fast nicht besser sein. Hier ist die Spätausgabe der Segelnachrichten. Es ist 4 Uhr morgen und Marion hat mich bis um 1:30 schlafen lassen. Die ist jetzt selber ins Bett gekrochen. Wir haben einen wunderschönen Segeltag hinter uns. Wir haben die Maschine um 5:30 gestern Morgen ausgemacht und sind bis eben im Prinzip gesegelt. Aber ansonsten, wir laufen jetzt extrem hoch am Wind, haben nur noch 10 Knoten, fahren irgendwie, was sind das, 5 Knoten. Also es ist alles super. Es ist sehr ruhig. Wir haben eine leichte seitliche Welle von 0,1 oder 0,2. Und durch Groß- und Genua stehen wir auch stabil, dass wir davon kaum was mitkriegen. Es ist eine schnelle Fahrt. Ich bin auch froh, dass ich das Antifouling auf ein glattes Hart-Antifouling getauscht habe. Das ist, habe ich den Eindruck, schneller. Das ist natürlich auch, weil das Unterwasserschiff sauber ist. Also es läuft alles, es ist alles super. Wir haben keine Schiffe um uns herum. Das ist komplett leer, das Radar, das AIS. Innerhalb von 24 Meilen ist nichts zu sehen. Wir machen einen super guten Schnitt. Wir fahren über 6 Knoten im Schnitt. Also es ist eine schnelle und eine ruhige und eine komfortable Tour. Das ist ganz, ganz toll. Das ist so, wie wir es uns erhofft haben. Das ist unser Radar. Und hier in 5 Meilen hinter uns haben wir einen Frachter, der wird uns in ungefähr einer Stunde überholen. Der wird dann in ca. 1,5 Meilen an uns vorbeigehen. Das heißt, interessiert uns auch nicht wirklich. Guten Morgen. In der Nacht hat der Wind ein bisschen nachgelassen. Christoph hat sich jetzt hingelegt. Es ist jetzt, weiß ich gar nicht, 8:30. Also zuerst hat Christoph geschlafen, dann habe ich ihn um 1 geholt, weil ich konnte wirklich nicht mehr. Und dann hat er weitergemacht und jetzt legt er sich hin. Also wir
haben keine festen Einteilungen. Wir machen das immer so nach Kraft. Uns hat der Wind irgendwann in der Nacht verlassen. Das war so gegen 4 oder so, glaube ich. Es scheint aber langsam wiederzukommen, nur aus der falschen Richtung. Also er hat jetzt gedreht und er kommt jetzt aus der Richtung, in die wir eigentlich müssen. So, ich hole euch jetzt mal rüber. Der Autopilot steigt ständig aus. Ich werde jetzt ein bisschen per Hand steuern. Und macht keinen Sinn. Der mag nicht so weit fahren. Ist ein bisschen schwierig. Aber gut, die letzten 24 Stunden werden wir es jetzt so auch noch rumkriegen. Er hat ja einen guten Job getan bisher. Es ist immer noch ein Mysterium. Als ich aufgestanden bin vor einer Stunde, waren es 3 Knoten. Jetzt haben wir wieder fast 10 Knoten Wind. Auf der Anzeige, die 11, 12 erreicht hat, dann bis jetzt war die Segel. Das heißt nicht, dass die bei 8, 9 Knoten mit die Segel könnten, aber irgendwas stimmt auch mit der Windanzeige nicht. Das ist der Nachteil an den alten Systemen. Der Vormittag des, was ist denn, zweiter Tag? Zweiter Tag. Ich weiß Sonntag, es schon gar nicht mehr. Montag, Dienstag, nee, 3. Tag. Wenn wir den Sonntag mitzählen, Die zweite Nacht ist schon durch, ne? Genau, das Ja, ist der 3. eben, Tag. sag ich doch. Tatsächlich. Genau. Ja, also das ganze Geschaukel macht einen so ein bisschen zeitlos. Ja. Ja, das Segler wissen nie das Datum, ne? Ja. Also wir waren die ganze Zeit strikt von Malta Richtung Osten gefahren, Kurs 90 Grad, direkt auf Kreta zu. Und jetzt werden wir aber vom Wind, der aus der Adria rausweht, nach Südosten weggedrückt. Und dort, wo wir gerade jetzt den Kurs noch stecken können, ist es sehr diesig. Und wir erreichen keinen Funk, der uns den Wetterbericht geben würde. Und jetzt sind wir eine kleine unkonventionelle Art gegangen. Da hinten fährt ein großes Containerschiff und den haben wir jetzt gerade mal angefunkt, ob er uns den Wetterbericht geben könnte. Das ist ganz lustig, wenn man so Container- oder Frachtschiffe anfunkt. Die müssen erst in den Keller gehen und den Praktikanten wecken, weil der weiß, wo man das Wetter findet. Das dauert immer eine ganze Weile. Die interessieren sich Ja. null für das Wetter, Ja. null. Ja. Wirklich. Genau, also die haben es nicht im Kopf, wie das Wetter wird. Das, was er uns gesagt hat, kann ich auch wirklich verstehen. Irgendwie 0,7 Meter Welle und 3 bis 4 Windstärken. Also das natürlich interessiert ihn das nicht. Wir wollten nur wissen, ob hier irgendwie Schlechtwetter im Anmarsch ist oder irgendwas, wo wir darauf reagieren müssten. Aber so ist es ganz entspannt. Ja, also wir haben ja einen Wetterbericht, eine Bildschirmaufnahme gemacht, bevor wir losgefahren sind. Aber Tag 3 Wetterbericht. Also weiß ja jeder, das wird jetzt immer ungenauer und das kann halt dann doch auch anders aussehen. Und gestern hieß es irgendwie was mit Local Thunderstorms, Ja. aber das scheint uns nicht zu betreffen. Also hier ist nichts, das was er gesagt hat jetzt für hier ist alles perfekt. Ja. Nur die falsche Windrichtung, aber gut. Also wenn wir jetzt kreuzen müssten, dann hätten wir noch circa ungefähr 250 Meilen. Das ist echt viel. Direkter Weg wären jetzt noch 150 Meilen. Also müssen wir einfach mal gucken. Wir haben noch ein ganzes Stück vor uns. Wir hatten ursprünglich damit gerechnet, dass wir morgen irgendwann da sind. Das wird jetzt so wahrscheinlich nichts werden, aber ist auch nicht weiter schlimm. Also wir haben Wind, wir können segeln, wir haben keine großen Wellen, wir haben 13 Knoten Wind und fahren 5,6 Knoten, also ist alles gut. Ja, wir schauen mal, wie sich das Wetter weiterentwickelt. Ja.
auf einmal hatten wir Böen von 20 Knoten und die Welle nimmt sehr stark zu. Also der Wind kommt so zwischen Kreta und der Peloponnes rausgepfiffen. Und wir sind erst Richtung Süden gefahren, also Richtung afrikanische Küste, so hoch wie möglich. Aber haben uns trotzdem immer weiter von der Peloponnes entfernt und das wollen wir ja nicht. Jetzt haben wir gewendet, fahren jetzt Richtung Adria, aber trotzdem so hoch wie möglich, also um an Griechenland ranzukommen. Aber im Moment ist es eher so, so sieht das mittlerweile aus. Also vorher, das war der Haken, den wir gefahren sind, da sind wir da runtergefahren und jetzt haben wir gewendet. Jetzt fahren wir hier, was ist das? Kefalonia, Richtung Kefalonia fahren wir rauf. Ist halt nicht zu ändern. Also wir haben schon gerefft, wir haben von der Genua nur noch 90% und den Besan nur noch die Hälfte. Groß ist ganz weg. Und ja, wir fahren so 6 Knoten und jetzt, wir haben so versucht, so ein bisschen auszutarieren, dass wir nicht so hart in die Welle einschlagen, nicht so viel Wasser übernehmen, nicht so viel Krängung fahren. Und jetzt können wir nichts anderes machen als abwarten. Einmal zu oft gesagt, es ist total tiefenentspannt. Das war es dann jetzt mit total tiefenentspannt. Ja. Also was mich so ein bisschen ja, fuchst, ist, dass wir halt wirklich ohne Wetter unterwegs sind, dass wir nicht nachgucken können. Und ich glaube, bei einer 4-tägigen Fahrt möchte ich das auch nicht mehr machen. Ich würde mich wohler fühlen, könnte ich jetzt nach dem Wetter gucken, könnte ich jetzt irgendwie die Familie anfunken und sagen, es ist alles in Ordnung, uns geht's gut. Und das können wir im Moment nicht und das fühlt sich für mich nicht richtig gut an. Also kann ich nachvollziehen, mir wäre es natürlich auch lieber. Das Tröstliche daran ist ja, dass wir uns versichert haben vorhin über den Frachter, dass nichts Schlimmes kommt. Vielleicht etwas schlecht zu erkennen, da vorne ist ein Tanker und laut AIS hätten wir den in ein paar Minuten mit 0,1 Seemeilen Entfernung und bei solchen Sachen rufe ich die dann immer über 16 auf Funk an und dann rede ich mit denen kurz, was die vorhaben. Ach, das ist das AIS. Ja. Also man sieht auch, dass er den Kurs schon verändert hat. Ich hatte mit ihm gesprochen und er hat gesagt, er hat uns schon lange gesehen. Er wird an unserem Bug durchgehen und wird gute Distanz halten. Und das finde ich schon mal
sehr beruhigend. Also ich mache das ja häufiger, wenn ich etwas auf dem AIS sehe, was mir unklar ist, was der vorhat, dann spreche ich die an und meine Erfahrung ist, dass die eigentlich immer sehr freundlich und hilfsbereit sind. Also die wenigsten sind nicht bereit auszuweichen. Bei ihm sieht man es jetzt sehr deutlich, dass er ausweicht. Der war vorher auch waagerecht wie die anderen. Ich habe immer mitbekommen, sowas macht man nicht. Macht ihr das auch, wenn euch sowas unklar ist, die anzurufen? Was sind eure Erfahrungen damit? Würde mich interessieren. Ich hoffe, es geht ein bisschen mit dem Ton. Christoph schläft gerade. Wir sind jetzt in der hoffentlich letzten Nacht. Der letzte Tag war jetzt doch nicht ohne. Ich hatte eben gerade noch mal überlegt, zur Peloponnes wäre es jetzt genauso weit wie nach Zakynthos. Habe gerade so auf den Plotter geguckt und dann habe ich gesehen, dass ja rechts von uns gewittert. Also die Gewitterzelle sieht man auf dem Radar. Blitzt auch die ganze Zeit schon. Muss ich jetzt ein bisschen beobachten. Geht hoffentlich an uns vorbei. Also es wäre genau die Richtung, in die wir jetzt fahren müssten. Ich wollte eigentlich Christoph wecken, um mit ihm darüber zu reden. Aber das möchte ich nicht. Also lasse ich ihn jetzt weiter schlafen. Der ist echt fertig. Und beobachte das Gewitter weiter, was da kommt. Ja. Aber ansonsten, glaube ich, können wir uns nicht beschweren. Die Fahrt war ja wirklich gut. Aber was ich auf jeden Fall gemerkt habe, ist, ich möchte so eine lange Fahrt nicht mehr ohne Starlink machen oder ohne irgendwie die Möglichkeit zu haben, an Wetter zu kommen. Also entweder wir besorgen uns ein InReach Mini oder wir aktivieren für so eine Fahrt das Starlink. Das fühlt sich nicht gut an für mich, nicht nachgucken zu können. Auch jetzt mit dem Gewitter. Ich bin ja so eine kleine Panikbraut. Ich gebe es ja zu. Es ist jetzt Mitternacht, kurz nach Mitternacht. Ich bin jetzt hier, beobachte den Autopiloten und ja, guck meine Serie weiter. Guten Morgen. Das ist der letzte Morgen auf See. Wir sind vor 3 Tagen auf Malta gestartet und werden heute Mittag dann Zakynthos erreichen. Das war nicht geplant, wir wollten eigentlich die Peloponnes erreichen, sind jetzt viel, viel nördlicher. Das liegt daran, dass wir einfach so starken Schwell aus Richtung Nordafrika bekommen haben und auch starken Wind. Wir sind so hoch am Wind gefahren, wie es irgendwie ging. Die eine Richtung wäre gewesen Ägypten, die andere Richtung war dann eben hier rauf ins Ionische Meer. Und wir haben uns dann für die letzte Variante entschlossen. Die letzte Nacht liegt hinter uns und wir haben noch eine alte Dünung stehen und keinen Wind, also irgendwie 4 Knoten. Das reicht natürlich bei der Dünung nicht zum Segeln, leider. Und ich habe gerade ins Logbuch geguckt, wir haben schon über 400 Meilen jetzt abgerissen und es reicht. Also wir hatten bis gestern Abend, bis wir die Maschine angemacht hatten, hatten wir einen super Schnitt, sowohl von der Geschwindigkeit her als auch von den Motorstunden, weil wir kaum Motorstunden hatten jetzt auf dem Turn. Aber seit gestern Abend um 8 läuft die Maschine, weil der Wind seitdem weg ist, aber der alte Schwell eben noch steht.
Und ja, wir freuen uns, wenn wir da sind. Das war eine schöne Tour, das war eine sportliche Tour. Es war eine streckenweise etwas anstrengende Tour aufgrund des Schwells und des starken Windes. Das war die längste Tour bisher überhaupt. Und ich glaube, es wird Zeit für eine Ankerbucht und dass wir uns in Ruhe ausschlafen können. Die letzte Nacht war jetzt echt anstrengend, weil wir beide so müde waren und uns dann in kurzen Intervallen abgewechselt haben. Deswegen sind wir froh, wenn wir da sind. Haben jetzt noch die letzten 4 Stunden und dann erreichen wir die Insel.